Hallo, hier ist Elena und heute geht es um den Schnee. Frau Holle in dem Winterhaus schaut aus dem Wolkenfenster raus. Was sehe ich unten weit und breit? Hat es schon lang nicht mehr geschneit. Drum schüttle ich die Bette aus. Da riesen Flocken sacht heraus, auf Wiesen, Säge und das Gras und auf das Ohr vom kleinen Hasen. Und nicht zuletzt auf deinen Nas. Juchhe, Juchhe, Juchhe der erste Schnee. In großen weißen Flocken so kam er über Nacht. Und will uns alle locken hinaus in Winterpracht. Juchhe, Juchhe, Juchhe der erste Schnee. In großen weißen Flocken so kam er über Nacht. Und will uns alle locken hinaus in Winterpracht. Und jetzt mit zwei Schneeflocken. Juchhe, Juchhe, Juchhe der erste Schnee. In großen weißen Flocken so kam er über Nacht. Und will uns alle locken hinaus in Winterpracht. Juchhe, Juchhe, Juchhe der erste Schnee. In großen weißen Flocken so kam er über Nacht. Und will uns alle locken hinaus in Winterpracht. Und nun geht es zum Schlittenfahren. Schlittenfahren, Schlittenfahren macht uns großen Spaß. Schlittenfahren, Schlittenfahren macht uns großen Spaß. Erst steigen wir den Berg hinauf und sitzen auf dem Schlitten drauf. Dann sausen wir hinab. Der Schlitten wirft uns ab. Schlittenfahren, Schlittenfahren macht uns großen Spaß. Schlittenfahren, Schlittenfahren macht uns großen Spaß. Erst steigen wir den Berg hinauf und sitzen auf dem Schlitten drauf. Dann sausen wir hinab. Der Schlitten wirft uns ab. Juchhe, Juchhe, Juchhe der erste Schnee. In großen weißen Flocken so kam er über Nacht. Und will uns alle locken hinaus in Winterpracht. Bis zum nächsten Mal. Tschüss, bis zum nächsten Mal. Tschüss. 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 Yoghau.